Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu diesem neuen Video und damit zum Unboxing der MyFishing-Box in der... Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu diesem neuen Video und damit zum Unboxing der MyFishing-Box, Raumschiff-Box, wie ich sie liebevoll nenne, die kleine blaue Box 1495. Link packe ich euch wie immer unten in die Videobeschreibung. Ich bin schon sehr gespannt, es klappert, da wird wohl irgendwas Hardbait-technisches drin sein. Genau, mal gucken, was genau für den Mai hier so alles in diesem Monat enthalten ist. Genau, dann legen wir einfach los, oder? Schnacken wir nicht so lange. Scharfes Messer hat er am Start, der Lemmy. Und los. Ach, wieder was für die Karpfenangler. Ich liebe es. Wäre natürlich wirklich interessant zu wissen, ob es einen großen Unterschied macht. Ob es drin ist oder nicht. Noch einen vergessen. Naja. So. Und da haben wir einen Apfellolli. Würde ich jetzt mal sagen. Oder Melone. Oder Zucchini. Oder Gurke. Könnte auch sein. Da haben wir aber eine ganze Menge Hardbaits hier drin. Da haben wir auf jeden Fall hier den Louis Pencil 98. Ein Topwater Köder. Pure Japanese Style. So. Schauen wir uns doch gleich mal an hier. Wie heißt denn die Firma dazu überhaupt? Pure Japanese Style? Lucky John? Lucky John heißt die Firma. Natürlich heißt die Firma Lucky John. Oder sieht man es auch schon, viele Metallkugeln drin, also Rasseln. Der macht natürlich dann beim Fischen immer ordentlich links, rechts. Und die Topwater-Angelei ist ja eine sehr schöne Angelei für viele. Auch wenn ich persönlich, muss ich ehrlich sagen, noch nicht viel Erfahrung damit habe. Ich habe auch wirklich zu selten halt damit gefischt. Muss ich ehrlich sagen, aber aus vielen diversen Videos kenne ich halt, dass die Bisse da so extrem geil sein soll, weil man halt auf Sicht angelt und man den Köder halt hat und das Adrenalin schießt dann halt in einen rein, weil man halt sieht, dass das riesengroße Hechtmaul den kleinen Köder gleich frisst. Also das ist schon, das soll echt coole Angelei sein. Genau, das werde ich auf jeden Fall mal ausprobieren. Topwater-Köder habe ich schon ein paar, aber so richtig habe ich mich nie an die Angelei noch nicht gemacht. Genau, der hat hier hinten so einen komischen roten Punkt, weiß gar nicht, wofür das sein soll. Na, vielleicht für die Optik, für wenn der Hecht halt von unten kommt, weil es halt ein bisschen weiß ich auch nicht, verletzt aussieht als verletzter Fisch. Keine Ahnung, weiß ich auch nicht. Sieht jedenfalls so wie komisch aus. Da haben wir hier so eine Einkerbung. Die sind wahrscheinlich auch nochmal extra, um das Wasser so abzuleiten, ne, damit es nochmal ein bisschen cooler klingt auf jeden Fall. Ja, und dann war es das eigentlich schon. Schöner Köder. Auf jeden Fall. Na komm schon. Auch wenn es beiden wehtut, rein muss er. Ach, da ist noch eine Lasche drüber, die habe ich gar nicht gesehen. Ach komm, lass. Egal. So, dann haben wir hier von Gunki den Minnow Series. Und hinter mir sind gerade noch ein paar Kartons umgefallen. Habt ihr vielleicht gehört. Da haben wir auch noch mal einen klassischen Hardbait drin, den Gamera Slim. 0,3 bis 0,8 Meter Lauftiefe, 90 mm lang und 7,2 Gramm schwer. Ist aber eine sehr präzise Angabe. Da kommt doch gleich mal die Waage zum Einsatz, oder? Da muss man mal gucken, ob das stimmt. Schon wieder was umgefallen. So, schauen wir uns erstmal an hier. Na los. Da ist er, ein sehr schlanker Köder. Ach, Cookie macht die immer hier unten so super fest. Ist es nicht schön? Ja, es ist nicht schön. Da ist er. Das gute Stück. Vorwand anschauen, einmal wiegen. 7 Gramm. Komma macht meine Waage leider nicht. Da muss ich mir mal so eine Haschwaage kaufen. Dann geht es vielleicht besser. So. Auch der hat ein paar Rasseln drin, ist also nicht silent. Ein sehr schönes Design hier, also der gefällt mir echt gut. Sehr schnittig sieht er auf jeden Fall aus. So ein bisschen scharfe Kanten hier. Hat man auch eher selten, finde ich. UV-aktiv wird der jetzt nicht groß sein. Nö. Tauchschaufel vorne ein bisschen klein. Halt nicht so eine hohe Lauftiefe. Also, ja. Oh, jetzt fängt es draußen an zu regnen. Richtig tolles Pfingstwetter auf jeden Fall. Ich hoffe, ihr hattet nicht vor, Motorrad zu fahren, angeln zu gehen oder eine Fahrradtour zu machen, weil das ist echt in diesem Jahr also ein Hoch auf die Klimaerwärmung. Also bei uns ist es zurzeit nicht. Genau. So, ja, das ist schöner Köder. Doch, na klar. Schöner, schlanker Hardbait. Und dann haben wir noch einen Spinnerbait hier. Steht auch extra nochmal drauf für alle Leute wie mich, die immer nicht genau mit den Köderbezeichnungen wissen. Ein Classic Spinnerbait. Den kann man natürlich so fischen, aber da kann man natürlich auch noch einen Trailer hinten dran machen. Also ein Anhänger sozusagen. Also einfach einen
Gummifisch in passender Größe. Genau. Auch wieder hier eine Angelei aus den Staaten, so wie viele andere Angeltechniken. Hängerfrei fischen, also ziemlich hängerfrei, sagen wir es mal so. Im Kraut und flank den Seerosenfeldern kann man das immer mal machen. Genau, der ist auf jeden Fall ein bisschen UV-aktiv, ja, auch sogar das Blau, das hat so einen ganz kleinen Gelbstich drin, weiß nicht, ob man das jetzt sieht. Ganz cool aus. Eine Seite blau, andere Seite weiß. Ich würde mal sagen, das ist hier der Hertha-Köder. Ja, genau, herzlichen Glückwunsch nochmal zum Klassenerhalt. Kann man nicht anders sagen. Alles richtig gemacht. Ja, da wurde auch bei der Raumschiffbox halt mal daran gedacht, ne, dass wir hier die Berliner Vereine hier nicht außer Acht lassen. Ja, Wahnsinn. Oder könnte auch der Schalke-Köder sein, nochmal so kurz vorm Abstieg. Naja. Egal. Ja, gibt's gar nicht viel zu sagen zu. Und dann haben wir noch von Fish On hier nochmal, also von MyFishingBox nochmal einen Fish On Aufkleber. Und natürlich nochmal einen ganz kleinen Zettel, Poste und Gewinne, die MFB Treuepunkte und Treueprämien für deinen Support. Genau, Big Sale. Könnt ihr nochmal schauen, gibt es noch ein paar Sondersachen. Und dann war es das eigentlich auch schon mit der kleinen, aber feinen MyBox hier, der Raumschiffbox mit 2 Hardbaits drin und noch einem schönen Spinnerbait. Ist das echt eine schöne Box. Da könnte man jetzt noch ein paar Trailer natürlich mal mit reinpacken, aber das wird natürlich budgettechnisch eher schwierig geworden sein und deswegen nimmt man einfach den so oder man nimmt einen aus seinem reichhaltigen Köderrepertoire. Genau. Und mit diesen schönen Ködern würde ich mal sagen, war's das und schöne Pfingsten. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Euer Lemmy.